Ich zeige euch, wie ich eine schöne Wellenlandschaft male. Ich male mir erstmal so eine Welle auf eine neue Ebene, die ich auf Clipping-Maske gesetzt habe. Neue Ebene oben drüber, das Weiße für die Gicht einmalen. Die Ebene mit der Welle auf Alpha-Schwere setzen, um den Schatten einzuzeichnen. Ein bisschen Grau hier für den Schatten von der Gicht. In den Hintergrund auf eine neue Ebene mache ich dann eine zweite Welle in anderen Blaufarben wie die erste Welle. Um die Sonne zum Leuchten zu bringen, nutzt ihr einfach den Blumeneffekt unter dem Zauberstab. Dann habe ich hier noch ein bisschen Farbe aufgetragen. Auf einer neuen Ebene setzt die Deckungskraft einfach nach unten. Dann noch ein bisschen Gedöns wie Wolken und Vögel. Fertig ist eure Wellenlandschaft. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Abonniert mich gerne auch auf Insta, da bin ich sehr aktiv.